Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr bei meiner Food Lounge wieder mit dabei seid. Heute habe ich ein ganz geniales Rezept für euch und zwar machen wir eine Auberginen-Lasagne. Dafür braucht ihr Hackfleisch, passierte Tomaten, Eiweiß, mein Eiweiß war jetzt ein mildes Eiweiß, dann etwas Tomatenmark, Zwiebel, dann habe ich hier einen frischen Thymian, geht aber auch getrocknet, dann Knoblauch, ich habe hier jetzt italienische Kräuter frisch gefroren, eine Paprika, dann habe ich hier von Just Spices so getrocknete Tomaten, ist mega cool. Und dann noch Salz und Pfeffer. Los geht's. Als allererstes müssen wir die Zwiebeln schälen und in Würfel schneiden. Die Paprika wird gewaschen, entkernt und wird ebenfalls in Würfel geschnitten. Den Thymian dann vom Stiel befreien oder besser gesagt lösen, einfach zu den Kräutern dazugeben. Wie gesagt, ihr könnt auch getrocknete nehmen. Dann etwas Öl in eine Pfanne erhitzen. Ihr seht, meins war gerade ein bisschen zu heiß, deswegen hat es gespritzt, also aufpassen. Darin wird jetzt das Hackfleisch krümelig gebraten. Da kommt dann die Zwiebel dazu, die wird ebenfalls kurz mit angebraten. Dann das Ganze salzen und pfeffern. Dann die getrockneten Tomaten dazugeben. Wenn ihr keine habt, könnt ihr das weglassen. Und das habe ich gerade noch vergessen zu sagen. Ich habe noch Paprikapulver dazugegeben. Also wie gesagt, unten in der Infobox steht das komplette Rezept. Das Ganze vermengen. Dann darf die Paprika dazu ebenfalls kurz mit anbraten. Tomatenmark hinzufügen und das Ganze anschwitzen lassen. Mit dem Ei war dasselbe. Einfach dazugeben, verrühren und auch ein bisschen anschwitzen lassen. Die frischen Kräuter dazugeben oder die getrockneten, je nachdem was ihr habt. Vermengen, Tomatenmark dazugeben und dann noch ein bisschen Wasser oder besser gesagt Brühe. Es sollte nämlich nicht zu flüssig werden, denn wir wollen ja die Aubergine füllen damit und wenn es zu flüssig wird, dann würde das Ganze total matschig werden. Das Ganze darf jetzt vor sich hin köcheln, gute 30 Minuten. Kann sein, dass ihr immer wieder mal wegen Wasser oder Tomaten, passierte Tomaten dazugeben müsst. Dann habe ich hier 3 mittelgroße Auberginen. Dann braucht ihr noch etwas Öl. Das ist Olivenöl. Olivenöl ist einfach am besten. Das gibt ihr in eine Schüssel. Dann das Ganze noch salzen und pfeffern, verrühren und zur Seite stellen. Jetzt müssen wir die Auberginen in Scheiben schneiden, den Strunk entfernen und dann würde ich mal sagen, so gut 1 cm dicke Scheiben schneiden oder vielleicht ein bisschen weniger. Müsst ihr selber schauen. Also ich habe ziemlich ungleich geschnitten, aber das macht nichts. Ich habe, Anfang, Ende, könnt ihr sehen, wie ihr wollt, die habe ich nicht benutzt, denn wenn man das mitschichtet, dann hält das Ganze ja nicht. Ich habe das einfach klein geschnitten und habe es mit in das Hackfleisch gegeben. Das darf da dann etwas mitköcheln. Die Auberginenscheiben legen wir dann auf ein Backblech mit Backpapier. Übrigens den Ofen vorheizen auf 175 Grad Ober- und Unterhitze. Dann werden die Scheiben mit Öl auf beiden Seiten eingepinselt. Die Auberginenscheiben dürfen dann so gute 10-15 Minuten in den Ofen. Dann sehen sie so aus. Ein bisschen auskühlen lassen. Da hinten sieht man, war zu dünn geschnitten, dann wird das Ganze nämlich etwas braun. Also müsst ihr ein wenig aufpassen beim Schneiden. Wenn die Scheiben etwas abgekühlt sind, geht es an Schichten. Als erstes eine Aubergine nehmen, dann etwas Hackfleisch darauf geben. Was ich hier jetzt vergessen habe, war auf der einen Schicht Käse. Das ist nämlich ganz wichtig, da kommt das Käse drauf. Und dann die nächste Scheibe und dann geht es wieder von vorne los. Hackfleisch, Käse und eine Scheibe. Ihr solltet ungefähr 3 bis 4 Scheiben stapeln. Mehr nicht, denn sonst kippt euch das Ganze um. Ja, und das machen wir jetzt mit den ganzen Auberginen. Ich habe insgesamt 4 Stück rausgebracht aus dieser Menge. Es kommt immer darauf an, wie groß eure Auberginen sind. Also ich hatte wirklich so mittelgroße, fand sie fast ein bisschen zu klein. Dann nimmt ihr noch Wasser und einen Esslöffel Eiweiß. Das vermischt ihr und das gebt ihr jetzt mit in die Auflaufform. Das dient einfach dazu, dass das Ganze nicht anklebt und halt, dass ihr auch noch ein bisschen Soße habt. Und dann dürfen sie für gute 15 Minuten nochmal backen, so dass halt der Käse überlaufen ist. Wie ihr sehen könnt, habe ich auch noch kleine Tomaten oben drauf gelegt, damit das Ganze etwas schöner ausschaut und dann noch frische Kräuter. Und dann habt ihr so eine geniale Lasagne fertig. Ist mal was anderes, muss ja nicht immer Nudeln sein. Übrigens ist das Rezept auch für Low Carb geeignet. Das heißt, ihr tut auch noch etwas für eure Figur. Ja, das war's dann auch von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da. Abonniert meinen Kanal und wir sehen uns ganz bald wieder. Dann wünsche ich euch noch einen tollen Tag. Passt auf euch auf und bis demnächst. Tschüss!